In diesem Video schauen wir uns das Spiel Super Mario Galaxy 2 an und da steht ein neues Abenteuer voller Abent und da steht ein neues Universum voller Abenteuer erwartet dich. Und bevor ich noch gross rumlabere, fangen wir einfach mal mit dem Video an. So. Super Mario Galaxy! Woohoo! Super Mario Galaxy, wuhu, ja. Ich liebe den Soundtrack, der ist so geil. Wie ihr gesehen, kann man Luigi in diesem Spiel spielen und ich denke, wir werden mal das Abenteuer mit Luigi bestreiten. Luigi, Luigi! Dann schauen wir uns mal die Tic-Tac Galaxie an. Dann machen wir mal den Stern schneller. Tick, tick, tick. Silbersterne. Wieso kann jetzt? Mach doch den Seitwärtssprung! Mach doch den Seitwärtssprung! Was ist das? Jetzt, jetzt, jetzt. Oh mein Gott, ey. Applaus für ihn, er hat es geschafft. Wow! Andere würden jetzt da links durchlaufen, aber man kann auch da von da überspringen. Was mache ich da? Was ist das gewesen, Mann? Was ist? Ey. Ich muss mich wieder konzentrieren. Ding, ding, ding. Da. Gut. Nein. Oh mein Gott. Easy. Das haben wir einen Checkpoint gegeben. Geile Sache. Jetzt müssen wir alle Silbersterne einsammeln, damit der Powerstern dann auftaucht. Auf geht's zum Stern Nummer 3. Was ja kein Problem ist für mich, wie ihr wisst. Aber auch da ein bisschen Taktgefühl zeigen und so. Easy! Ja, jetzt haben wir schon 4 Sterne. Nein. The fuck? Wow, das ist der. Oh, what the fuck? Wie bitte kann ich kommen? Was passiert da? Was passiert da? Das tue ich mal ein paar Speedrunner-Tricks raushauen. Schau, wie der ausrutschen tut. Übertrieb hat noch mehr. Fucking! Wow! Ja, Mann! Endlich! Tust du bewegen? Tust du bewegen? Na gut, okay. Das schafft man da einzusammeln. Ja, easy. Dann schauen wir uns mal die Rollbalken-Galaxie an. Holen wir aus dem Stern drehen und wenden ohne Unterlass. Rollbalken-Galaxie, wohl eher, ihr schafft das im First 2 Galaxie, okay? Ja, darf doch! Was darf ich denn falsch, Mann? Was ist das? Luigi, was ist das gewesen? Rollbalken-Galaxie, wohl eher, ihr schafft das im First 2 Galaxie, okay? Du hast schon gerne rutschen. Du Idiot, du Idiot, du Idiot! Wow, geil! So jetzt, du schaffst das! Du schaffst das! Ah! Ja, okay, hast du geschafft jetzt. Ah, das dreht so schnell, das dreht so schnell. Das dreht so schnell, Mann! Nein, wieso ist das nicht weg? Wieso ist Oh. Okay, jetzt, jetzt. Oh. Ich hab's geschafft, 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 ich hab's geschafft. Ja! Dann schauen wir uns mal die Pixel Mario Galaxie an und mal schauen, ob wir die lila Münze Mission schaffen tun. Sammle alle, muss alle einsammeln. Ja, easy, easy, easy. Easy! Jetzt kommen wir zur Schatten Mario Sonne. Nein! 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 Sammle, sorry! Gut. Die Schatten Marios gehen genau den gleichen Weg, wo du gelaufen bist vor einer Sekunde, soweit ich weiß. Und wieso habe ich dir das verpasst? Wieso? Wieso habe ich dir das verpasst? Wieso? Nein, nein, nein! Geile Geräusche, Luigi. Und da unten hast du das Zeitlimit. Ey, das ist doch ein bisschen schwer. Ein bisschen, nur ein bisschen schwer, okay, noch ein bisschen. The fuck? Nein, ich hätte nochmal nicht angehen. Scheiße. Nein, noch ein Münze, noch wegen ein Münze. What the fuck, wie knapp ist es gewesen? Bitte, bitte, hör auf. Gut. Bitte, bitte. Nein! Easy, jetzt läuft's wieder. Ja, jetzt haben wir mich wieder getroffen, geil. Boah, bitte, lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe, bitte. Ich will das nur noch schaffen, bitte, ich will das nur noch schaffen. Ah, die Musik motiviert mich. Die Musik motiviert mich. Nein, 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 nein. Komm weg, geh weg, geh alle weg, geh alle weg, geh alle weg, geh alle weg. Oh mein Gott, zieht wieder knapp, aber egal, schaff's, ich schaff's, ich schaff's, ich schaff's. Ich schaff's, ich schaff's. Ja! Und jetzt muss ich wieder zurückgehen. Ihr wollt mich alle verarschen. Scheiße. Ach ja, so Kamera drehen. Ja, das schaffe ich schon. Ja, ich hab's geschafft. Ja. Eine Teepause könnte ich jetzt auch gut gebrauchen.